Premal ist ein indischer Name und bedeutet voller Liebe. Prima bedeutet Liebe, Premala ist jemand, der voller Liebe ist. Sanskrit wäre also Premala und im Hindi wird daraus Premal. Normalerweise ist Premal ein Name für einen Mann, aber manchmal kann das auch zu einem Frauennamen werden, eine berühmte Musikerin zum Beispiel, hatte auch den Beinamen Premal.